Was geht? Yo, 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 Kai, was geht? Wie geht's? Wie steht's? Wie steht's? Yo, Kai. Kai hat uns gefragt, wieso zittern unsere Zähne, wenn uns kalt ist? Wieso rapp ich das? Keine Ahnung. Lieber Kai, das ist ganz einfach, weil deine Zähne genauso ein Lulatsch sind wie du und brutale Angst vor Kälte haben. Erzähl das am besten auch deinem Zahnarzt. Der hat spezielle Anti-Lulatsch-Spritzen für solche Fälle. Und für die Überlulatsche unter euch, die Angst vor Spritzen haben, gibt es auch Anti-Lulatsch-Zäpfchen. Nice. Jetzt aber mal im Ernst. Wieso zittern unsere Zähne, wenn uns kalt ist und wird uns dadurch wirklich wärmer? Zuallererst zittern nicht deine Zähne, sondern der Kiefer. Deine Zähne können überhaupt gar nicht zittern. Die sind bestenfalls schön brav im Zahnfleisch bis zum Kieferknochen hin verankert. Davon hast du übrigens 32 Stück, wenn nicht manche schon vor Schiss abgehauen sind oder Opfer solcher Fragen geworden sind, ne? Unser Kiefer besteht aus einem Ober- und Unterkiefer. Der Oberkiefer, auch genannt Maxilla, ist wie der untere ein paarig angelegter Knochen, der den unteren Rand der Augenhöhlen, den Boden und die Seitenwand der Nasenhöhlen sowie den oberen Teil der Mundhöhle bildet. Im Oberkiefer sind logischerweise auch die Zähne des Oberkiefers eingelagert. Macht ja Sinn. Außerdem setzt am Oberkiefer an beiden Seiten jeweils der Musculus masseter an, der die Aufgabe des Mundschlusses hat, also kauen, ne? Natürlich nur zum Kauen. Übrigens zieht durch die Oberseite des Oberkiefers der Nervus infraorbitalis, der zum Hirnnerv Nervus trigeminus gehört. Dieser wird bei einer Zahn-OP oder Bohrung betäubt. Der Unterkiefer, die Mandibula, ist genau wie der Oberkiefer fächerförmig aufgebaut und besitzt auch dieselbe Anzahl an Zähnen. Wäre irgendwie auch scheiße, wenn er nicht gleich groß wäre. Passt ja dann nicht aufeinander. An der Seite des Unterkiefers setzt der Muskel temporalis an, der auch für den Mundschluss zuständig ist. Zudem befinden sich weitere 4 Muskelansätze am Unterkiefer, um diesen zur Seite, nach vorne, nach hinten verschieben zu können. Das ist wichtig für die Kaubewegung. Übrigens sind nur ca. 15 Grad Mundöffnung wirklich eine reine Öffnung. Ab 15 Grad verschieben sich die Gelenkköpfchen des Unterkiefers nach vorne und erst so ist eine weitere Mundöffnung möglich. Leiten die Köpfchen bei maximaler Öffnung zu weit nach vorne, können diese luxieren, also sich aushängen. Das kann aber wie bei einer ausgekugelten Schulter wieder repositioniert werden, muss aber dann muskulär durch Training gekräftigt werden, um ein weiteres Mal zu verhindern. Aber warum zittert unser Kiefer jetzt bei Kälte? Wenn uns kalt wird, ist es eine natürliche Reaktion des Körpers, sich davor zu schützen. Er nimmt also das Blut aus der Peripherie und pumpt es in unsere inneren Organe, weil die am wichtigsten sind. Jetzt fehlt uns aber zum Beispiel im Gesicht das nötige Blut, um es warm genug zu halten. Damit ein Muskel warm wird, also mit Blut versorgt wird, muss er arbeiten. Da wir aber nicht in der Kälte anfangen, unseren Mund auf- und zuzureißen, fängt der Muskel an, in dem Fall der Muskel masseter, zu zittern, um Wärme zu erzeugen. Er arbeitet ungefähr so wie ein stehendes Auto mit Standheizung. Es müsste ja fahren, um Benzin zu verbrennen und Wärme zu erzeugen. Wer jetzt noch effektiv sein möchte und Zeit beim Essen sparen will, kann sich einfach zwischen die klappernden Zähne ein bisschen Essen stecken, um die lästige Zeit beim Kauen zu sparen. Geht viel schneller. Also lieber Kai, wenn dir das Gezittere zu blöd ist, kannst du einfach deine Schnute in den 10 Meter Schal stecken, den Mama dir gegeben hat, damit du ja nicht frierst. Oder du fängst an, lauthals durch die Kälte zu singen, damit regst du deine Kiefermuskeln perfekt an und findest bestimmt noch Freunde fürs Leben mit deiner Engelsstimme in der Nacht. Gottes Willen.